Herr Bürgermeister, in der gestrigen Gemeinderatssitzung wurden einige Punkte beschlossen, die von allgemeinem Interesse sind. Unter anderem wurde auch der erste Nachtragsvoranschlag 2020 beschlossen. Wie sehen Sie die finanzielle Situation der Stadt? Die finanzielle Situation ist auch in einer schwierigen Zeit noch immer konstant und sehr gut. Der Nachtragsvoranschlag war nötig, weil doch verschiedene Ausgaben nicht getätigt wurden, verschiedene Ausgaben neu angefallen sind aufgrund der Krise. Und da war es einfach wichtig, dass wir einen Kassensturz des heurigen Jahres einmal durchgeführt haben und wir natürlich alle Positionen überdacht haben und die Geldmittel zum Teil neu verteilt haben. Und wie gesagt, die finanzielle Ausstattung, ich möchte jetzt nicht ins Detail gehen, sind doch etliche 100 Seiten, also ist weiterhin eine sehr gute und wir nehmen den Auftrag auch Richtung Budget nächstes Jahr sehr ernst, dass wir einige Bauvorhaben und die Straßensanierung weiter das Ganze vorantreiben und Geld für die heimische Wirtschaft aufstellen und auch ausgeben werden. Im Machtrenk gibt es einen neuen Sportverein für Kinder und Jugendliche. Der Eishockey-Club EC Eisbären Machtrenk startet in die erste Saison. Was steckt hinter diesem Angebot? Ein dynamischer, engagierter Eishockeytrainer, ein Wels, der Herr Eberhard, hat sich da das zur Aufgabe gemacht, unseren Kindern Eishockey in unserer Eishalle beizubringen. Und da bin ich sehr, sehr froh, dass wir wieder ein neues Sportangebot für unsere Kinder anbieten. Und es geht ja schon Ende Oktober los, obwohl die heurige Saison natürlich auch von der Gesundheitskrise stark beeinflusst ist. Und auch da werden Vorsichtsmaßnahmen zu treffen sein. Aber ich bin einmal happy, dass wir wieder eine neue Sportart im Machtrenk anbieten, die bisher von keinem Machtrenker Verein angeboten wurde und dass wir unsere Eishalle auch für diese Aktivitäten zur Verfügung stellen. Danke an die Stockschützen, die auch die Eisfläche zu einem gewissen Grad zur Verfügung stellen. Auch da war ein Gespräch notwendig, aber auch die Einsicht, dass für Machtrenk einfach wichtig ist, ein neues Angebot zu bringen. Im Neuplanungsgebiet Zentrum, heißt das, wurde eine Beschränkung nach der oberösterreichischen Raumordnung nun zum zweiten Mal verlängert. Was ist der Grund dafür? Der Grund dafür ist, dass wir im definierten Zentrumsgebiet vom Kreisverkehr beim Webergrill zum Kreisverkehr bei der Feuerwehr Machtrenk ein Verbot von Wettbüros verordnet haben und das Land Oberösterreich dem zugestimmt hat. Und daher ist es als eine der wenigen Städte und Gemeinden in Oberösterreich bei uns möglich, dass wir die Wettbüros und andere Dienstleister, die wir einfach nicht haben wollen. Wir wollen keinen Packerldienst in der Linzer und Wölserstraßen per Verordnung verbieten können. Und Machtrenk hat da, wie gesagt, nur ein Wettbüro in dieser Zeile. Und das ist sicherlich ein Verdienst dieser Verordnung, die wir jetzt zum zweiten Mal erfolgreich verlängert haben. Der Kindergarten 6 steht kurz vor der Fertigstellung. Welche Beschlüsse wurden in diesem Zusammenhang geschlossen? Ja, es wurden die letzten Aufträge vergeben, die jetzt notwendig waren. Leider haben wir eine zeitliche Verzögerung. Ich glaube, beim Fußboden jetzt ist die Eröffnung des Kindergartens auf 16. November um gut 10 Tage zurück verschoben worden. Aber gestern sind nochmals die letzten Aufträge, die finalen Aufträge bis zur Außengestaltung vergeben worden. Und ja, es wird wieder ein wunderschöner Kindergarten, ein Hingucker, 7 Gruppen. Einer der größten, die wir in Machtrenk jemals gebaut haben. Und ich freue mich auf die Eröffnung, auch wenn wir mit der offiziellen Eröffnungsfeier wahrscheinlich in Betriebnahme und das nächste Jahr abwarten werden, weil wir das nicht in Corona-Zeiten. Aber wichtig ist, dass wir für 100 Kinder das Angebot der Kinderbetreuung ab 16. November definitiv anbieten können. Ein Teil der Gruppen ist ja in die Professoren in anderen Kindergärten momentan untergebracht. Und darum ist wichtig, dass wir den zeitgerecht eröffnen. 2 Planungsaufträge für die Errichtung eines Turnsaals bei der Volksschule 1 und einer weiteren Sanierungsetappe bei den Mittelschulen wurden auch vergeben. Was steckt da dahinter? Ich habe es vorher angesprochen, also auch wir wollen in wirtschaftlich schwierigen Zeiten Aufträge liefern. Wenn es die finanzielle Machbarkeit erlaubt, werden wir den dringend notwendigen Turnsaal, einen neuen Turnsaal bei der Volksschule 1 in den nächsten Sommerferien errichten. Dann sind wir dort wieder mit 2 großen Turnsälen ausgestattet für die große Menge an Volksschulkindern. Und den wollen wir nächstes Jahr unbedingt erbauen. Und die Sanierung in den neuen Mittelschulen oder Mittelschulen, wie es jetzt heißen,
ist auch wichtig, weil wir da schon in der finalen Sanierungsphase sind. Und da geht es um Adaptierungen des Physiksols, des Chemiesols und solche Dinge. Und das wollen wir auch auf jeden Fall im nächsten Jahr in den Sommerferien durchziehen. Und darum war es wichtig, dass wir jetzt die Planungsaufträge an den zuständigen Architekten vergeben. Und in der nächsten Sitzung werden wir die Finanzierungspläne abgestimmt mit dem Land Oberösterreich durchziehen. Aber ein Volumen 1,2 Millionen wird uns der Turnsee mit Garderoben und Sanitärräumen kosten. Und die Sanierungsetappe in der Mittelschule wird 1,5 Millionen. Also da nimmt die Stadtgemeinde wieder doch ordentlich Geld in die Hand, um die Wirtschaft zu beleben, aber auch die notwendigen Räumlichkeiten für unsere Kinder zu erzeugen. Die Stadt hat eine Resolution für leistbares Wohnen verabschiedet. Was war der Anlass und an welche Stellen ging diese Resolution? Der Anlass war eine Mieterbesprechung in den neuen Wohnbauten in der Jandlstraße, die wir sehr ernst nehmen. Und da ist es zum wiederholten Male festgestellt worden, dass einfach das Mietniveau, die Mieten einfach in den letzten Monaten und fast schon in den letzten Jahren explodiert sind. Und da wollen wir ein Zeichen setzen an den Bund, an das Land Oberösterreich, die Mieten vielleicht mit einer einfachen Maßnahme von rechtlicher Seite her auf den Verzicht der Mehrwertsteuer, die 10% zu streichen. Das würde eine Monatsmiete im Jahr einer durchschnittlichen Familie helfen. Oder was auch wichtig ist, dass wir einfach die gesetzlichen Parameter für die Inanspruchnahme der Wohnbeihilfe auch nochmal überdenken. Und wir wollen diese Resolution also ein Zeichen setzen, wir wollen sie aber auch an alle oberösterreichischen Gemeinden und an das Land Oberösterreich und an den Bund schicken als zuständige Stelle und wollen da eine Lanze für unsere Menschen brechen, die sich schon langsam das Wohnen nicht mehr leisten können. Das ist ein Grundbedürfnis und da steht auf jeden Fall die Stadtgemeinde dafür ein, dass wir da den Menschen helfen. Danke, Herr Bürgermeister. Sehr gerne.